zusammen, hier sind Tine und Tobi. Ahoi zusammen. Und wir waren für euch bei Eurovision in Konzert in Amsterdam. Basti konnte leider nicht, aber Tobi hat ihn würdig vertreten, obwohl er eigentlich mit dem ESC gar nichts am Hut hat. So, jetzt bist du ins kalte Wasser gesprungen. Erzähl mal, wie war das für dich, das erste Mal ESC-Luft schnuppern? Ja, hat schon Spaß gemacht, das Ganze mal live mitzuerleben, auch vor allem wie es hinter den Kulissen ist. Ich hatte ja dank dir die Möglichkeit, auch bei den Interviews der einzelnen Künstler dabei zu sein und allein einfach mal so dieses Feeling zu bekommen, wie das ist, in dieser Community unterwegs zu sein mit den ganzen ESC-Fans, war eine sehr spannende und interessante Angelegenheit. Ja, Tobi hat es gerade schon erwähnt, wir hatten mittags noch ein Presseevent, wo ungefähr 120 Journalisten waren und sich voller Begeisterung auf die 32 angereisten ESC-Acts gestürzt haben. Schlangen hatten sich gebildet an einzelnen Tischen, wo man dann die Künstler interviewen konnte. Und wir hatten das Glück, dass wir relativ schnell Michael Schulte ausfindig gemacht haben und ihm gefragt haben, wie er denn diesen ganzen Trubel so erlebt. Es ist schon echt eine Klassenfahrt. Also das habe ich vorhin auch tatsächlich gesagt. Ich habe ja in London schon ein paar Leute kennengelernt und hier sind jetzt aber noch viel, viel mehr Menschen und man schafft es gar nicht erst allen Hallo zu sagen und überhaupt mit allen zu reden. Also es ist überwältigend irgendwie und so ein bisschen, oh Gott, was passiert hier, wem muss ich noch Hallo sagen? Ach guck mal hier, den kenne ich auch, man kennt sich ja von den Bildern, von den Videos. Ich glaube, jeder hat auch mal so vorher abgecheckt, wer aus welchem Land antritt und was für Songs die so haben. Deswegen ist es ganz lustig, man kennt sie alle irgendwie, aber eigentlich kennt man sich noch nicht. Und das wird jetzt, denke ich mal, heute auch passieren, dass man sich ein bisschen näher kennenlernt, wenn Zeit dafür ist, neben dem ganzen Trubel, spätestens sonst in Lissabon. Ja, als nächstes haben wir Ari Olafsson vor die Linse bekommen und ich wollte ihn unbedingt interviewen, weil ich den Song klasse finde, ihn auch unglaublich sympathisch finde. Ich wurde auch nicht enttäuscht. Wie hast du ihn empfunden? Er kam ja direkt aus Portugal, war, glaube ich, auch noch leicht müde von seinem Postkartendreh. Was war dein Eindruck? Der junge Isländer, der eigentlich gar nicht wie ein typischer Isländer aussieht. Ja, also du warst enttäuscht. Nein, aber er ist anders, als wie man sich einen typischen Isländer vorstellt. Er hatte nicht diesen Rauschebart, er war halt schmächtig jung, leicht milchbubihaft, aber trotzdem eine wahnsinnige Frohnatur, der, glaube ich, wahnsinnig Bock auf den ganzen Spaß hat sehr viel positive Energie rübergebracht hat, fand ich bei dem Interview. Ja, das stimmt. Also obwohl er wirklich sehr müde wirkte, hatte er Spaß dran. Also er war jetzt nicht so, dass er gesagt hat, oh Gott, jetzt muss ich hier noch Interviews führen, sondern er ist auch einer, der so ziemlich jedes Fan-Event mitnimmt und er lebt das, er lebt auch diesen Song, der ja von vielen Fans vielleicht auch eher kritisch beäugt wird, weil es wieder so ein typischer, ach, wir retten die Welt-Song ist. Aber für Ari bedeutet er wirklich was, er ist gemobbt worden, früher hat er uns erzählt. Und er zeigt auch in dem Song Gefühle und hat es auch schon gezeigt und sogar vor der Kamera mal geweint. Und warum ihm das viel bedeutet, diese Gefühle zuzulassen und da vielleicht ein gutes Beispiel zu sein für isländische Männer, hat er uns auch im Interview verraten. Because a lot of young boys in Iceland, they're afraid of showing their emotions, and there are a lot of boys that are depressed because they're not feeling, they're not letting themselves feel. So it was really important, the conversation that started after I cried. Men started posting online saying, yes, this was the last time I cried and this is so important for me to express my feelings because that's so important for you to, because when you're expressing your feelings, you're actually being the real you. That's the real you. Die Frau an Aris Seite, zumindest in der ESC-Zeit jetzt, ist Torunn Erna Clausen. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. Eine Komponistin, die Komponistin seines Songs, aber auch Schauspielerin, Regisseurin habe ich gelernt in Island und kein neues Gesicht im ESC. 2011 war sie schon dabei. Hat einen Song geschrieben mit ihrem damaligen Mann, der sollte beim Vorentscheid teilnehmen und ist leider vorab gestorben. Viele Fans wissen das. Sie sind damals 2011 in Düsseldorf trotzdem aufgetreten als Freundesgruppe und haben den Song Coming Home performt. Und was ist dir in Erinnerung geblieben von dem Gespräch mit ihr? Sie war ja auch sehr sympathisch. Sie kann Deutsch, ja, herausgestellt stimmt. Das hat sie uns im Interview nicht verraten. Da hat sie doch brav alles auf Englisch gemacht und am Schluss, als die Kamera aus war, hat sie
Hat sie uns was auf Deutsch erzählt? Ja, weil sie ja auch in Düsseldorf war und sie hat auch länger in Deutschland gelebt. Genau, wie sie uns erzählt hat, hat sie ja, glaube ich, 6 oder 7 Monate unten irgendwo im Süden Deutschlands mal gelebt, hatte da, glaube ich, auch studiert oder sowas. Nein, eine ganz nette Person, sehr aufgeschlossen und ich glaube, ihr liegt auch sehr viel an dem ESC und auch wieder dabei zu sein. Und ich glaube, sie supportet auch den Ari sehr stark. Hat man ja auch gemerkt, als sie Ari bereits mit 13 Jahren schon in einem Musical quasi getroffen hat und als sie dann den Song für den ESC ja quasi im Kopf hatte, direkt an ihn gedacht hat und dass er eigentlich auch nur der einzige Künstler sei in Island, der diesen Song performen könnte. Also so einfach scheint er nicht zu sein. Wir hören mal rein, was Torunn Erna Clausen uns noch erzählt hat. Yeah, I realized after I had been through so much grief that all the people that you meet have a story behind them and have also been through a lot of pain. So we have a choice how we treat other people. And you know, we have a choice how we treat our family, our friends, and also just like in general, like wars and everything. We should just treat people nicely. That's our choice. People have different taste. That is, you cannot write a song that will make everyone happy. But our song, my song won the Icelandic competition, so it has at least made someone happy. And if we can touch the lives of at least, you know, one person somewhere and change something or get someone to get goosebumps, or then if I can make someone feel with my music, then I'm happy.